Auf dich habe ich mich verlassen, von Mutterleibe an. Du hast mich aus meiner Mutterleib gezogen, dich rühme ich immer da. Lasset die Kinder und wehret ihnen nicht, zu mir zu kommen, denn solcher ist das Himmelreich. Denke an deinen Schöpfer in deiner Jugend, ehe die bösen Tage kommen und die Jahre sich nahen, wo du sagen wirst, die gefallen mir nicht. So freue dich, Jüngling, in deiner Jugend und lass dein Herz guter Dinge sein in deinen jungen Tagen. Tu, was dein Herz erfreut und deinen Augen gefällt, aber wisse, dass dich Gott um das alles vor Gericht bringen wird. Wie wird ein junger Mann seinen Weg unsträflich gehen, wenn er sich hält an deine Worte? Es ist ein köstlich Ding für einen Mann, dass er das Joch in seiner Jugend trage. Es ist ein köstlich Ding, geduldig zu sein und auf die Hilfe des Herrn zu hoffen. Lass den Unmut ferne sein von deinem Herzen und halte fern das Übel von dir, denn Kindheit und Jugend sind vergänglich. Wachet, stehet fest im Glauben, seid männlich und stark. Er gibt dem Müden Kraft und Stärke dem Unvermögenden. Männer werden müde und Jünglinge straucheln und fallen. Aber die auf den Herrn harren, die kriegen neue Kraft. Dass sie auffahren mit Flügeln wie Adler, dass sie laufen und nicht matt werden, dass sie wandeln und nicht müde werden. Ich gehe einher in der Kraft Gottes. Ich preise deine Gerechtigkeit allein. Gott, du hast mich von Jugend auf gelehrt, und noch jetzt verkündige ich deine Wunder. Auch im Alter, Gott, verlass mich nicht, und wenn ich grau werde, bis ich deine Macht verkündige den Kindeskindern und deine Kraft allen, die noch kommen sollen. Ich bin alt und grau geworden, und meine Kinder sind bei euch. Ich bin vor euch hergegangen, von meiner Jugend an, bis auf diesen Tag. Höret mir zu, die ihr von mir getragen werdet und von Mutterschoß an mir aufgeladen seid. Auch bis in euer Alter bin ich derselbe und ich will euch tragen, bis ihr grau werdet. Ich habe es getan, ich will euch heben und tragen und erretten, spricht Gott der Herr. Herr, du bist meine Hoffnung. Ich habe dir vertraut, Herr, von meiner Jugend an. Seit meiner Geburt hast du mich gehalten, von Anfang an hast du für mich gesorgt. Deshalb lobe ich dich alle Zeit. Mein Leben ist ein Vorbild für viele, denn du warst meine Stärke und meine Zuflucht. Deshalb kann ich nicht aufhören, dich zu loben, den ganzen Tag erzähle ich von deiner Herrlichkeit. Verwirf mich jetzt nicht, da ich alt bin, verlass mich nicht, wenn meine Kraft nun schwindet.
Ich will wie David sagen, Gutes und Barmherzigkeit werden mir folgen mein Leben lang, und ich werde bleiben im Hause des Herrn immer da.